Sie sprachen von den Katzen. Sie quälen mich. Ich wache nachts auf und höre den leisen Schritt ihrer weichen Pfoten in meinen Gedanken. Ich kann keine Ruhe finden, denn sie sind in mir. In mir? Du hast mir von der Vergangenheit erzählt. Den Hexen im Dorf und den Katzenmenschen, die von ihnen abstammen. Das sind nur Märchen, Irena. Märchen, die du als Kind gehört hast. Und weiter gar nichts. Du bist so normal, dass du mich heiraten wirst. Und die Märchen kannst du unseren Kindern erzählen. Die werden ihnen gefallen. Moja Sestra. Frauen, die sich aus der Wut oder Eifersucht oder verderbten Leidenschaft in große Katzen wie Panther verwandeln können. Und wenn eine von ihnen sich verlieben würde und ihr Geliebter sie küssen und umarmen wollte, würde das Böse in ihr sie zwingen, ihn zu töten. Das ist es doch, was sie glauben und fürchten. Nicht wahr? Was hast du, Schatz? Ich muss das Gefühl überwinden, dass etwas Böses in mir ist. Nur ein bisschen Zeit, Oliver. Ich verlange nicht mehr von dir. Ich kann nicht mit ansehen, dass du unglücklich bist. Ich liebe dich zu sehr und es ist mir egal, ob du es weißt, Olli. Entschuldige. Vergiss es. Da ist Irena und du liebst sie. Ich weiß nicht mal, ob ich überhaupt in Irena verliebt bin. Ich weiß, was Liebe ist. Sich zu verstehen. Nur du und ich. Was kümmert uns der Rest der Welt?